Gott, hebe unseren Blick. Wir wollen Weite spüren. Hebe unsere Arme. Wir wollen die Freiheit spüren. Weite unsere Ohren. Wir wollen den Klang der Ferne hören. Öffne unsere Nasen. Wir wollen die Fremde riechen. Lenke unseren Blick zu Boden. Wir wollen in der Weite nicht verloren gehen. Und öffne Schranken, dass wir unsere Wege gehen können.